Bogen und das alte Hemd, den Eisstab lassen wir nochmal, das Stahlschild verkaufen und das Eismesser und das Kristallarmlet, so, das sieht gut aus, so, hier haben wir noch zwei Plätze, hier haben wir noch zwei Plätze, zwei Plätze, also bis auf Nash können alle nochmal hier mindestens ein Starlight bekommen, Alex 1, Mia 1, Kyle 1, Jessica 1, so, sieht gut aus, und dann nochmal jeder eine Heilnuss, So, und jetzt möchte ich nochmal raus hier, und zwar diese Teile hier, diese aus dem Dungeon entkommen, Dinger, da möchte ich zur Sicherheit nochmal zwei oder drei kaufen, die gibt es nur in Vane und in der Diebesstadt, im Diebesbazar, so, gehen wir mal direkt, direkt nach Vane, wir kaufen am Ursprungsort, und nicht bei den Dieben, so, wo war das denn hier? Hallo, Mia, where are my items useful? Jawohl, hier haben sie es ja schon, Eins, zwei, drei, vier, vier, Moment, jetzt will ich mir mal was nachgucken I'm happy to be of service to you, Mia, say hello to your mother for me, alright? Okay, ähm, Und zwar, bringt das hier noch irgendwem irgendwas? Okay, hier wäre es, Magic Endurance wäre ganz gut hier, das Devil Pendant für Mia, aber das Lack geht da ein bisschen in den Keller, aber Kyle, der kann es auf jeden Fall gebrauchen, Ne, bei Mia lassen wir es mal, aber Kyle, der bekommt es, bei Mia vielleicht doch, ich weiß nicht, Kyle bekommt auf jeden Fall eins, so, sehr gut, und bei Mia lassen wir das nochmal, So, jetzt wieder zurück, Nach Leiten, genau, Und jetzt sollten wir nach Norden gehen, Hier lang wahrscheinlich, ich speichere nochmal, Ähm, hier, Hier, Ich sehe hier nix, This looks like a fine place to croon Remember that the two lovers have to think of each other as they are singing Ah, ja, okay, ja klar, hier Jessica und Kyle und Mia und Nash Ja, ich könnte, Alex könnte mit Luna, aber die ist nicht da, fragen wir mal Jessica, was los ist Come on Kyle, let's sing I don't know if I'm up for this jazz, my throat's feeling kind of raw from all my battle cries Na, Mensch, sei ein Mann und sing Bist doch so ein harter Kerl, wahrscheinlich deswegen halt Shut up and get over here Auf die Tour wird das glaube ich nix La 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 La, la, la... Oh Gott, das war ja wohl ein Krampf. Was war das, Kyle? Did you suddenly forget, you're supposed to be singing, not gargling? Du brauchst aber auch nicht viel besser. Das war nicht dein Bestes so far. Hey, what do you mean? You're the one who couldn't harmonize if your life depended on it. Harmony? You call your grandson Mons Harmony? More like excruciating pain. Ach Leute, I don't think this is working, Alex. Not at all. Ja, Noel, wie recht du hast. So wird das garantiert nix. Ich glaube auch nicht, dass es bei Nash und Mia viel besser wird. Schauen wir mal. So, Mia, why don't we try singing together? Really, Nash? Well, alright. My singing voice is really not very good. Na, wenn du dich ein bisschen anstrengst, Mia, dann wird das was. Obwohl ich befürchte eher nicht, aber na gut, schauen wir mal. La, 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 la. La, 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 la. La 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 Ich glaube, ich weiß schon, wie ich die Folge nenne hier. Oh Gott, das Namens! Nash, why are you so nervous? I thought your feelings for Mia were pretty obvious. Ja, ziemlich. Ja, wenn es drauf ankommt, dann wird es nichts, ne? I'm so sorry, Nash. I told you my voice is horrible. Na, ich glaube, ihr habt euch... Es war euch wahrscheinlich nur zu peinlich. Oh no, Mia. It's all my fault. I'm just too nervous to sing. Ja, das wird sein. Und was nun? Ja, und jetzt? Okay, gehen wir nochmal zu Kyle. I can't believe it didn't work. Ja, ich kann es schon glauben. My voice was good enough for the wild tribe and it should be good enough for the dragon. Ey, das sind zwei ganz unterschiedliche Sachen, mein Freund. Überleg mal. Denk mal nach, Junge. You're really upset about this, aren't you? Why is that, Kyle? Because, Jess, the shrine is supposed to appear when two lovers sing. Ja, das heißt, dann wohl, ihr seid keine two lovers. Ihr seid gar keine Liebenden. And you know I really just want to help Alex. That's all. Ja, das reicht aber nicht. That's all, hm? Are you sure it's not because you're worried I don't have feelings for you? Ja, das könnte natürlich auch sein. What? Even for you, Jess? That's a ridiculous thing to say. Okay. Okay, was ist mit euch? I thought for certain that Mia and I would be able to summon the shrine, Alex. I'm sorry. Ja. Mir tut's auch leid. If Luna was here, you and she could sing together, Alex. Das wäre wohl wirklich das Beste wahrscheinlich. Aber sie ist nicht hier. Ja. Und nun? Dann mal Jessica ansprechen. I know Kyle feels for me the way I feel for him, but he can't express it in a song. Ja, scheint so. Und was machen wir nun? In fact, he only seems able to express it when he's drunk. Ja, das ist natürlich... Ja, ja. Immer sich erst mutig.